Süße, ich bin sehr traurig. 2453 Meilen von hier liegt ein Königreich. Und in diesem Königreich lebt ein König. Und dieser König hatte eine Tochter. Und diese Tochter hatte ein Gesicht. Aber sie wünschte sich tausendmal, dass sie lieber keines gehabt hätte. Bis in ihr 15. Jahr war ihre Schönheit noch zu ertragen. Aber von dieser Zeit an wurde sie so außerordentlich schön, dass niemand ihren Anblick ertragen konnte. Du bist der einzige Mensch, in dem ich selbst sein, Mann oder Frau. Also, nicht? Bitte, rette dich. Come on, love, let's forget about all the things that we've done wrong. Just remember all of the things that we've done right. I'm in no mood to argue and I'm in no mood to fight. So let the tears pass you by. Don't you cry, don't you cry, don't you cry. And I ain't gonna let this big world get me down. I've gotta learn to keep a hold of my head and keep my feet on the ground. Moments of ecstatic happiness and the moments of stress that we had better forget. That love, I got a feeling that I've said it all before. I said it before. I say I love her, do you wrong, but then I go and do the same again. I don't know why, don't know why. Don't know why, don't know why, don't know why. We gotta learn to share these moments in our get us down, we gotta put up a fight. Moments to remember all our lives, from the first brief hello to the last goodbye. I say I love her, do you wrong, but then I'm going to do the same.
I don't know why, don't know why, don't know why, don't know why, don't know why. We gotta learn to share these moments in our lives and never let it get us down. We gotta put up a fight. Moments to remember all our lives, from the first brief hello to the last goodbye. Lebt ein Fischer. Und dieser Fischer hat einen Sohn. Und dieser Sohn hat auch. Aber man wünschte sich tausendmal, dass er lieber keine gehabt hätte. Denn er hatte keine Liebe. Er konnte überhaupt nie seine Augen schließen. Die Leute hatten Angst vor ihm, denn er sah alles. Man sagte, er sehe sogar die Gedanken. Besonders die Bösen. Und niemand ertrug seine Gegenwart. Und sei es, weil die Augen immer schmerzten oder weil er so traurig war über all das, was er gesehen hatte und noch immer sah, seine Augen tränten immer. Und sein Gesicht war schwarz von den Tränen. Er schlief niemals, wie das Meer. Sieh mich an, sagte sie, die Augen offen. Er sah sie an, doch die Tränen verschleierten seinen Blick. Er sah nur die Fliege, die die Hieroglyphen auf seinen Augen schreiben. Als sie sah, dass er sie nicht sah, stand sie schließlich auf und kehrte zurück in ihr Schloss.